Hallo miteinander, herzlich willkommen beim Green Gaming Let's, keine Ahnung, auf Swiss SMP. Let's Show oder Let's Play oder was auch immer. Hier mit dem Love Sorry zusammen. Sorry zusammen. Und dem Sonox. Ja, hey, ciao. Und der Nether ist offen, so wie man es sieht. Man sieht es zwar nicht, aber das ist definitiv ein Highlight. Und jetzt? Wo ist Stargates? Ui. Oh, hure geil. Wow. Okay, also es ist das erste Mal, wo ich jetzt hier im Nether bin, falls ihr da nicht checkt. Also, okay, fangen wir dann an. Ah, was ist das? Da. Es tönt nach Pigman. Ja, aber die greifen uns nicht an. Ja, theoretisch schon, aber sie sind ein bisschen erschwert worden. Die sind im Fall auch stark geworden. Die Server-Dinge haben sich ein bisschen abgeändert, wenn es mich nicht täuscht. Dass sie zu der Wände und so können und so Zeug. Und die Karte hat sich, glaub, sogar gemacht, dass sie auf Half-Steps trotzdem können spawnen und so Zeug. Das weiß ich nicht. Ja, ich bin mal lang gewesen, dann. Ja. Siehst du, die machen das. Ja. Ja, wir gehen mal schauen, wie das ist, wenn ich sie mit einem Pfeil abschiesse. Nein! Oh mein Gott. Oh mein Gott, ja. Oh mein Gott. Wahrscheinlich gehen wir jetzt hin. Ja, keine Ahnung, also ich bin vorher. Also ich brauche Glowstone. Oh, Gehen wir da hoch? Ja, Redstone-Lampen wären auch nicht schlecht. Wir sind Nein, da dort oben oben. hat es im Fall nicht mehr. Nein, wir sind im Fall da von hinten runtergekommen. Geh. Ah, stimmt. Achtung, da! Holy shit, ich hab überlebt. Ein Herzli. Ja, das ist ja mal. Nein! Hey, das war natürlich geplant gewesen für das Let's Play. Nein. Irgendwie muss man natürlich Spannung reinbringen, oder? Zum Glück kann ich so viel Dirt dabei. Wo geht es jetzt da rauf? Ja, ich, wow. Gehen wir mal irgendwo da runter. Da runter. Was runter? Hey, No. Bam. Bam. Oh, jetzt habe ich noch zwei Herzli. Scheiße, Mann. Da brennt es überall. Ich muss mich regenerieren, sonst sterbe ich. Auch nicht so schlimm. Das zweite Mal fitsch ist schon. Ja, ich höre was. Oder da hat's- Aber ich brauche unbedingt Glowstone und so Redstone-Lampen und so. Ah, da vorne. Und da wäre noch geil, wenn wir ein paar Redstone-Lampen könnten abbauen. Nein, aber abbauen kann man die doch gar nicht. Nein, sicher nicht. Ja, da vorne hat's Glas. Geil. Heute Morgen habe ich auch schon sehr viel abgebaut. Ja, ich erst. Ich kann mal rauf und abbauen. Weil ich kann. da nicht. Ich kann Wo, Glowstone ah, ey, ich abbauen. brauche auch Glowstone, Mann. Kann man da nicht am Schluss aufteilen oder so? Sonst. Ja, Aber doch. ja, weil wir bauen nachher nur den scheiß Stall und so. Lava! Ja, eben ich kann gerade alles so abbauen, weißt du, das ist. Dort hat es auch, wenn wir dort noch. Dort, da habe ich Dort echt. gehe ich nachher auch noch. Ey, ist da. Bam! Ey, sammelt lieber mal Glas. Ah, zu spät. Wo ist der behinderte Gas? Wo wir die ganze Ist Zeit. so hinter mir. Okay, ich bin unter dem Glowstone. Glaub's nicht wirklich. Scheiße, jetzt muss ich. Hat mir irgendjemand ein Dings? Ist schon. Ich habe extra, ich habe eine Diamantschaufel dabei. Für was brauchst du Schaufeln? Aha, dort. Da wieder kann Das Unterfangen wird riskant. Ja, das wird schon. Du hast das Ende dieser Welt erreicht. LOL. Lol, ja. Lolumat. Was? Ich habe jetzt da einen Dirt-Turm gebaut und nachher bin ich plötzlich neben dran gestanden am Boden. Wow. Hilfe, Lava. Das ist jetzt Oh mein ziemlich komisch. Hä? Ah, doch, Legt sie der so um, Peter oder? hat auch, glaub's mal etwas erzählt gehabt. Hey, ja, ihr könnt ja nachher den Part schauen. Ich check's nicht, weil das Ding ist ja höher. Ah, wir müssen nachher. Ah, Wie geschafft? Jetzt bin ich höher gekommen als das letzte Mal. Ein Schuh. Noch mehr, noch mehr. Ja, hat die lang. Wo hat's denn noch? Jetzt kann ich's Also, abbauen. da oben. Ich baue mal ab. Ja, aber Ich soll weiß ich nicht nicht. ich abbauen? Hast du am Samthandschuh? Du baust nur ein Dings ab, das. Ich kann dir gerade alles so abbauen. Ah, ja, das stimmt. Ah, ja, da können wir noch mit Fortune und so. Ja, Ja, nein, aber es bringt auch nichts. Wieso? Du kommst einfach Achtung, ja. Nein. Nein. Okay. So, da sind wir wieder. Wir haben Spannendes erlebt. Oh Gott. Ich bin fast verhungert. Wow. Warte, jetzt finde ich auch nicht mehr zurück. Ne? Weil ich hab das Ding nicht mehr gefunden, dann bin ich fast verhungert und nachher, ja, habe ich noch ein halbes Hunger gehabt und nachher ist er gekommen und hat mir Nahrung gebracht. Okay, meine Items habe ich dafür nicht mehr. Pigments hat es dafür. Soll ich mal einen hitten? Nein. Der ist sicher so freundlich Ah, und schau, da müssen wir durch. So, ich glaub's. Ah, da bin ich aber auch schon gewesen, das letzte Mal. Das sieht verdammt richtig aus irgendwie. Du Stammi, du. Heilige Wurm. Du Stammi, du. Du Stammi, du. Heil. Heilige Bohrmaschine, wo geht's durch? Heilige Bohrmaschine. Dir Gerät. Der Gerät. Ja, wollen wir da runter? Ja, gehen wir da durch. Ja, gehen wir da. Wow! Heilige Bohrmaschine. Heilige Bohrmaschine. Aber irgendwie habe ich das Gefühl, das Heilige ist ein bisschen richtig, aber Hm, ein es bisschen. ist alles. Bisschen. Ja, ich muss etwas essen. Was? Ich kann nicht säckeln, ich habe nur 3 Hunger. Ich nicht. Wo bist du? Ich bin da gerade am Überlaufen. Wo gehen wir jetzt eigentlich hin? Hast du etwas Ja, ich geplant? habe keine Ahnung, wie ich angekommen bin, Mann. Oha, hey, siehst du, was ist das? Wow. Das ist doch so ein Fortress. Das ist verdammt geil. Voll geil. Wir müssen das irgendwie Ist dort. die erste, das gefunden? Ja, eh, wir müssen das dort übergraben irgendwie. Oder laufen wir doch dort Dort aus? sterben wir doch eh. Wieso? Ist das nur ein paar Plays und Ja, eben, die Bläser wurscht da. es geht. Im Let's Play Together sind wir ready gewesen. Oh, da ist so ein scheiß. Oh, ein Geist-Dingsbums. Gas. Gas. Geist, Dings. Ja, okay. Oh, jetzt brenne ich, ja, so ein Hund. Wenn du zu essen hast, kannst du fast nicht sterben. Das ist so geil. Ja, aber sorry, Mann, ich brenne. Die Sau. Ja, entweder gehen wir dort hin oder wir gehen nicht hin. Das seht ihr. Ey, findet der das lustig? Nach dem, nicht Unterbruch, aber ja, beim nächsten Okay, Schnitt. Alex, willst du jetzt nicht weitergehen? Ja, eigentlich schon, aber ich habe gar keine Blöcke und nichts. Ich habe nur Soul Sand. Ich habe auch nur noch 4 dort. Und sonst habe ich nur noch Netherrack. Okay, machen wir Skydiving. Nein, kurzer Schnitt. Dann gehen wir mal hier Ich ab. komme dir nachher mal vielleicht zu mir oder so. Ja, wir sind. Ich höre einen Gast. Ja, Sonox, wo bist du? Ja, immer noch bei unserer hohen Basis. Ja, aber kannst du mal Koordinaten so überschicken oder so? So per Post oder so? Ja, die eine hast du. Nein, gar nicht. Weiß ich auch nicht mehr. No, Also doch nicht. Du wohnst Ja, du musst ja noch einfach. Sorry, warte, ich hab fast. Das Baugeschäft Warte, da installieren. hat's irgendeinen Dirt, wo Oder Race Ja, aber Mini. bei mir ist alles so. Ey, wir sind da, ey, wir sind da. Aber wir dort, sind dort hat es so ein komisches Ding. Wo haben wir es geschafft? Bring ihn um, Wir haben es geschafft. Geil, haben wir es Ja, geschafft. Wo? Ja, Mann, wir haben es geschafft. Wo haben wir es geschafft? Da oben ist da. Wenn wir jetzt ganz oben graben würden, kommen wir zu unserem Startdate. Ich weiß jetzt Aber genau. dort hat es Wie geil! so. Weißt du, wie geil Hast du ist jetzt das? gefilmt, oder was? Ja, ich bin im Film. Hey, schau, Aber wo da, gehen wir jetzt durch? Da, hallo, zu mir. Da Richtung Küste für Ah, Küste vor allem. Ja, da vorne hat's, das meine ich, Lavaküste. Lavaküste. Wow, 3, 2, Sicht. Gravel. Hast du irgendwie so um? Komm. Wow. Ich habe Oh. Ich kann es nicht mehr hingehen, aber so mal essen. Ah. Ich Hast du noch was? Ja, ich habe noch. Achtung, Holy shit. Hey, ohne Rüstung sind ja die Huren krass. jetzt. Oh! Ich brenne! Egal, wo Oh, Hey, der Minecraft-Sound ist viel zu laut, aber ich kann nicht machen, weil ich sonst wahrscheinlich verrecke. Ich höre gar nicht. Ich höre auch nicht, der Minecraft-Sound ist viel zu laut. Holy shit! Oh mein Gott. Oh, Ah. Ah. oh. Drei Herzli. Nein! Wo bist du? Da ist eine Grube, oder schießt auf mich. Keine Ahnung, wo du bist. Hey, wieso ist alles so laut? Ich höre gar nichts mehr. So, jetzt stellen wir mal den Sound richtig ab. Hey. So. Dort ist so ein komisches Bist du? Dorf. Bist du? Keine Angst. Überall schiessen sie auf mich. Sie sind viel zu krass ohne Ah, Rüstung. da hinten bist du. Ah! Die haben sich im Boden gebaut. Nein! Nein! Scheiße, jetzt schießt So, jetzt haben wir unser Zeug wieder gefunden. Mit meinem Zeug drin da. Die Rüstung ist auch nicht so ganz die neueste. Endlich, ey, mein Gott. Oh mein Jetzt Gott. Oh jetzt mein kommen Gott, so gerade so doppelt. drei von diesen komischen Viechern. Gas. Ja, es wird mir jetzt langsam scheiße. Nein, ich will das Zeug heimbringen. Ich kann Lava. Ja, gar nicht. Ja, Lava kommt, das kannst du auch wieder real life. Ja, Jungs, sehen wir es. Ja, nein, ja. Ich habe ja noch gar nichts. Also, eigentlich. Ja, nein, aber dann mach, okay, ja, easy. Wenn ihr geht, dann sagt es mir, weil mir bringt es eh gerade nichts, wenn ich etwas mache. Also ich kann sowieso gerade nichts machen jetzt. Sag ich Also ich wollte einfach Ja, so Glowstone, aber jetzt an sonst. der Aufnahme, oder? Ja, voll. Ja, so geht nicht so einfach. Ja, jetzt dann komme ich halt wieder. Oder eine schwangere Mutter da. Aber ja, ein bisschen Glowstone wäre schon nicht schlecht, so, weißt Ich habe jetzt schon einen fast Komme ich halt wieder. du. Was braucht man für Redstone-Lampen? Redstone. Was? Ja, und Keine Ahnung. Glowstone. Aber wie viel? Ah, genau, du brauchst glaub ich 4. Aber ich kann jetzt wieder Glowstone abbauen. Du hast das Ende dieser Welt erreicht. Ich sehe ja so, wo bin ich jetzt? Wow. Was für Koordinaten bist du? Ah, ich bin da. Gut. Beim Sono. Die Koordinaten. Ja, du mit ihm, du hast das Ende der Welt erreicht. Aber wo findet man nicht den Wort? Das heisst, In der Fortress. Also in den. Wir haben die Ah. vorher eins gesehen. das, was wir vorher gefunden haben. Genau. Ah, da gehen wir den Namen noch an. Ja, eh. Hey, was läuft? Ja, da frage ich mich. Alles, was bei hat eigentlich, Hey, lol? ausser Stuhl und Tisch und sonst noch irgendetwas. Hey, das hast du jetzt gut gesagt. Das habe ich verdammt gut gesehen. Hey, hallo? Durchsturz. Jetzt bekomme ich einen Keks. Nein. Ja, es ist das Ende der Welt erreicht. Ja, das ist bei mir auch gekommen. Nachher bin ich ganz am anders gewesen. Also nicht ganz, aber. Ja, aber komme ich jetzt auch wieder raus? Fuck. Wo bist Ja, keine Ahnung. Kennst du meinen Namen nicht? du? Nee. Ich bin schon ein Hurencamper, ja. Aber es sieht Schon mir einfach jetzt. niemand. Das ist lustig. Ey, shit, nein. Ich bin auch irgendwo in einem Berg hinein. Hey, nur noch viele Stunden, dann findet What the fuck? das Lava. Event statt. Oh mein Gott. League Ja, of aber dann müssen wir- Legends. Wow. Dann müssen wir langsam mal, Ja, ich bin irgendwo unter einem Lavasee, habe ich das Gefühl. gehen wir langsam mal zurück. Ja, ich würde schon sagen, ich habe zwar kein Glowstone gefunden jetzt, aber egal. Ich weiß Oder, auch noch nicht, oder ob ich können wir irgendwo den Dings rauskomme. einfach da eingeben? Weil, keine Ahnung, Ah, wie warte, ist das vielleicht kann ich so? noch, jetzt sind schon bald wieder home. Warte, was? Muss ich noch warten? Home. 53 Minuten, scheiße. Nein, ich habe Go hingeschrieben, Mann. Oh, scheiße, wieso kommt Ich da muss überall noch 2 Lava Stunden runter? warten. Nein, hast du das gemacht? Oh, stimmt, das ist bei der Biosphäre zurückgezogen. Ey, scheiße! Ich bin unter einem Lavasee. Ah. Ich check's nicht, wo bin ich jetzt? Ich bin irgendwo an einem scheiß Ort gespawnt. Ja, eben. Meine Tierhacke ist jetzt. Aber ich würde sagen, da langt jetzt mal fürs Let's Show Nether Ah, bis da dann. auf Swiss SMP. Ich hoffe es, ja. Ist übrigens, Ah, ja. da habe ich den Green Ray gefunden. Ja, ich gefunden. Gefunden. Moin, hä? Moin moin. Eben, ja, da langt jetzt mal. Ich würde sagen, bis in einem anderen so Part oder Let's Play oder was auch immer. Ciao zusammen. Miteinander. Ciao. Schön.